Beim Kraftaufbau, beim Trompetespiel kommt es darauf an, dass man lange Zeit mit der Situation, geblasenes Mundstück, Lippenanspannung, Luft nach außen pusten, Spannung im Körper halten etc. pp. konfrontiert ist. Denn nur damit kann sich die Kraft letztendlich auch aufbauen. Und kennst von diversen Sportarten bzw. Kraftsport an der Stelle immer, die Belastung macht letztendlich dann auch den Muskelaufbau. Das heißt, wenn ich kurze Sachen spiele, immer wieder die Entspannung der Lippen habe, ist es natürlich gut für meine Kondition. Aber letztendlich, wenn ich dieses Krafttraining machen möchte, empfehle ich meinen Schülern immer, das anhand von diesen Clark-Etüden Second Study zu machen. Man muss nicht mehr denken, man hat die meistens auswendig schon in den Fingern und kann sich ganz komplett auf sich und sein Körperbewusstsein konzentrieren. Sei es Lippenspannung, sei es Disziplin und Durchhalten. Das ist ja auch wichtig, dass wir da dranbleiben und uns durch die Übung durchkämpfen. Und letztendlich auch, ist der Hals offen, ist er eng, etc. pp. Also ihr wisst die verschiedenen Parameter aus den vergangenen Videos. Und heute machen wir eine Übung, bei der es eben genau um diesen Kraftaufbau geht. Ihr könnt es natürlich auch in jede andere Tonart der Clark Second Study übertragen. Ich spiele mal gerne zum Aufbau als erste startend auf dem C2 und mache am Ende immer noch 2 Erweiterungen. Die könnt ihr dann im Notentext auch lesen und wir machen uns gleich ran. Das Ganze wird natürlich langsam stattfinden und wichtig ist immer, wenn wir atmen müssen, müssen wir kurz atmen, letztendlich auftanken, damit die Fahrt, das musikalische Spiel weitergehen kann. Los geht's. 1, 2, 3. Jawohl, das kostet natürlich Kraft und am Schluss nochmal die beiden Erweiterungen. Zu Beginn erstmal weglassen, dann die eine und dann die zweite dazu bauen, damit man einfach so eine kleine Entwicklung hat und auch lernt, seine Kraft über die erste Strecke einzuteilen. Natürlich ist es so, wenn das erste, das ist die grundlegende Übung der Second Study von Clark, funktioniert, kann man auch hier jederzeit eine Wiederholung einbauen. Mir gefällt es immer ganz gut, dann aber in eine andere Tonart zu wechseln und da gehen wir jetzt einen Ganzton höher, nämlich zu gespielt bei uns mit dem Startton D2. Los geht's. 1, 2, 3. Jawohl, und wichtig ist immer Wasser ausleeren, damit das Rohr eben frei bleibt. Du kannst natürlich nicht nur nach oben gehen, sondern auch nach unten. Du kannst es auch strategischer aufbauen, indem du sagst, okay, ich mache erst eine obere, danach gehe ich zum Beispiel eine Quarte, eine Quinte tiefer. Und dann hast du so dieses Wechselspiel von Anspannung und wieder Entspannung und so weiter. Und das wäre meine Idee, wie du jetzt nach den Winterferien, nach einer kleinen Zeit, wo du nicht gespielt hast, auch deinen Ansatz wieder stärken kannst, Kraft und Kondition aufbauen kannst, damit im Sommer, wenn die Auftritte wieder anstehen, du auch dementsprechend die stundenlangen Auftritte auch dementsprechend meistern kannst. Also Krafttraining gehört dementsprechend dazu. Nennen wir es doch lieber Ausdauertraining und dann haben wir auf jeden Fall auch ein Ziel vor Augen, diese aufzubauen. Ich wünsche dir dabei sehr viel Erfolg. Lass am Ende noch ein Like und Abo da, das freut mich immer ganz besonders. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.